wärmeleitende Weichenbock ist aus qualitativ hochwertigem Stahlblech gefertigt. Dadurch wird seine Langlebigkeit sowie sein sicherer Betrieb gewährleistet. Das Glas ist so elegant und geschmackvoll bedruckt, dass es auch zu den modernsten Gebäuden passt. Die Brennkammer, die mit Schamottsteinen ausgelegt ist, garantiert, dass die Kammer über einen langen Nutzungszeitraum hinweg in einem ausgezeichneten Zustand bleibt. Um die Bedienung des Kamineinsatzes zu vereinfachen, wird die primäre und sekundäre Luft mit einem Bedienungselement aus poliertem Edelstahl reguliert. Die Füße der Kamineinsätze Heat können bis zu einer Höhe von 50 mm herausgeschraubt werden. Dank dieser Eigenschaft ist es möglich, verschiedene Unebenheiten der Unterlage auszugleichen. Die spezielle patentierte Konstruktion des Weichenbocks Triple Pass dient einem ökologischen und wirtschaftlichen Betrieb und erhöht die Wirksamkeit des Kamineinsatzes. Alle Kamineinsätze der Reihe Heat sind mit einer zentralen Luftzufuhr versehen, über die die primäre Luft, die Brennluft, in den Kamineinsatz fließt und die sekundäre das Türglas reinigt, damit es immer sauber bleibt. Der wärmeleitende Kamineinsatz Heat kann sehr einfach und dabei sehr effektiv über eine Reinigungsöffnung gereinigt werden. Die eingebaute Kühlschlaufe verhindert eine Systemüberhitzung. Die mit einem Laser exakt ausgeschnittenen Teile, die robotergleiche Genauigkeit der Schweißung sowie die präzise Montage der einzelnen Teile garantieren dem Kunden einen langfristigen und problemlosen Betrieb der Kamineinsätze Heat. Der Zauber von lebendigem Feuer sowie niedrige Heizkosten, das alles bergen die wärmeleitenden Kamineinsätze Romotop Heat